So, zurück sin mer bei Pro Evolution Soccer. Und wir schauen jetzt erstmal auf die Verhandlungen. Bisher hat sich noch nix ergeben. Wir haben, wie wir wissen, eine Verhandlung gestartet mit Destro. An dem is a irgendeine griechische Mannschaft interessiert. So, Ablöse sind bei gut 10 Millionen. Es wird ein teurer Spaß, aber es lohnt sich. Hoff ich zumindest. Denn wir haben ja Ameobi haben wir verkauft. Gut. In der Liga geht's weiter mit dem 17. Spieltag. Halt, wo sind wir denn da? Da müssen wir hin. Gut, wir haben einen Gesperrten. Ryan Taylor ist gesperrt. Ach, und der andere Taylor auch. Okay, also fehlen uns zwei Spieler. Zwei wichtige. So, Tottenham spielt in Weiß, wir spielen in Rot. Tiote ist hinten links. Ach, der kann auch Verteidiger spielen. Gut, dann lassen wir den erstmal drin. Williamson ist für Taylor in der Abwehr, in der Innenverteidigung. So, und da geht das Problem schon los. Wir haben nämlich keinen Ersatzverteidiger mehr. Deswegen habe ich einen weiteren verpflichtet. Der kommt dann im Januar. Also einen vierten Innenverteidiger haben wir wie schon nimmer. So, im Sturm, glaub ich, lassen wir Demba Ba mal daheim. Gut, ansonsten passt das alles. Vielleicht tun wir den noch eine. So, dann starten wir durch. So, und diesmal haben wir ein Auswärtsspiel. Zuletzt haben wir einige Heimspiele gehabt. Und jetzt sind wir eben auswärts mal wieder fällig. Gut, in der Liga ist zuletzt nicht so golden gelaufen für uns. Jetzt haben wir zuletzt in der Europa League wieder einen Sieg gemacht. Aber jetzt müssen wir in der Liga auch wieder besser spielen, dass wir nach oben kommen. Denn Tottenham ist ein direkter Konkurrent um die wichtigen Plätze oben für die Champions League. So, der Pass, den haben wir abgefangen. Tiote als Ersatz-Außenverteidiger. Und ich hab gesehen, wir haben einige Spieler, von denen der Vertrag ausläuft, da müssen wir einiges verlängern. Wird zusätzlich ein teurer Spaß. So, jetzt gibt's die erste Ecke für Tottenham. Nach knapp 9 Minuten. Oh, und die geht an die Latten. Ja. Und dann haben wir beschissen geklärt. Und semmeln uns den selber ins eigene Tor rein. Ja, Chaos im Strafraum nach dem Lattenschuss. Ja, und der andere war nicht der Geschickteste beim Weghauen und jetzt liegen wir hinten. Ja, das geht schon mal gut aus. Nach 10 Minuten schon mal 1:0 hinten. Und grad hab ich gesagt, wir müssen nach oben schauen, weil Tottenham sonst uns davonzieht. Das heißt, wir müssen jetzt besser spielen. Und es war knapp vorbei. Lennon. Kaboul. Dempsey. Wieder Lennon. So, einen Doppelpass haben wir unterbunden. Ameobi, der Abgänger, den mer für 3,3 Millionen verkauft haben. Tiote, den haben mer ach noch vor zum Verkaufen. So, Foulspiel. Gibt, glaub ich, Gelb. Gegen unsern Ersatzverteidiger Williamson. Und nächste Chance für Hotspurs. Ben Arfa. Ronaldo und ja, da ist der Ausgleich. Ja, da war halt Horvath noch dran, aber hat ihn schlecht verteidigt oder abgewehrt. Und so ist er ihm durch die Hände geglitten und ins Tor gerollt. Ja, so schnell kann's gehen. Und Ronaldo hat eine gute Schusstechnik. Ja, und das war einfach nur schlecht verteidigt vom Keeper. Und somit stehen wir wieder besser da. 1:1 jetzt. Gutierrez. Und es geht wieder in die andere Richtung. Bloß nicht im Strafraum foulen. Ja. Und da ist 2:1. Aus dem Nichts außer. Vertonghen. Was auch immer das für ein Spieler ist. Der macht auf jeden Fall das 2:1. Und der Torwart war irgendwie total überrascht von dem Schuss und hat überhaupt nicht eingegriffen. Ja, somit liegen wir wieder hinten. Aber das kennen wir irgendwie schon. Gegen Metalist war's genauso. Da sind wir auch zweimal hinten gelegen. Und letztendlich haben wir dann 3:2 gewonnen. Vorsicht, Lennon ist ein schneller Spieler. So, Cruyff. Mit dem Flugkopfball allerdings am Tor vorbei. Und er kommt, glaub ich, da durch. Pfosten. Glück für uns. So, jetzt müssen wir uns einmal am Riemen reißen. Oh, ganz knapp vorbei. Klasse zurückgelegt auf Ben Arfa. Und dann hat er den Pfosten noch rasiert. Also die Chancen sind da. Müssen wir grad noch einbringen. Oscar. Und Ameobi, der Nigerianer. Ja, da wird er gestoppt von zwei Mann. Dempsey. Und wir müssen aufpassen, dass wir nicht unseren Innenverteidiger verlieren. Der hat nämlich Gelb. So, also zum Ende der ersten Halbzeit steht's 2:1 für Tottenham. Gut, wenn mer ko Eigentor gschossen hätten, dat's vielleicht nur 1:1 steh. Aber es is halt eben passiert. Und könne mer nimmer ändern. So, jetzt is die Frage. Wollen mer wechseln? Indem mer vielleicht Oscar fiere dan. Und im defensiven Mittelfeld dann Anita bringen. Des war jetzt aa nicht der Beste, aber bringt doch noch paar andere Möglichkeiten einer. Ich denk, dass Ronaldo vorne aa ganz gut klarkommt. Ja, schlechter Pass. Dembele. Der is vorbei. So, Anita blockt ab zum Einwurf. So, Santon, rabiate Lösung. Aber erfolgreich. Ronaldo startet. Oben is irgendjemand mitglaufen. Jawohl. Ja, und das war ein deutliches Foulspiel gegen Gutierrez und es gibt Gelb für Gallas. Er meckert natürlich, aber bringt nix. Gut, normal is es e Situation für Ryan Taylor. Der is heit allerdings nicht da. Also macht's Cabaye. Ja, abgfälscht. War nicht gut geschossen. Aber es gibt die erste Ecke für uns. Weiter geht's mit einem Einwurf. So, ruhig spielen. Ja, die Möglichkeiten sind schlecht, da durchzukommen. Die stehen natürlich alle hinten drin halt. Oh, Missverständnis. Und Vorsicht, Williamson, der hat schon Gelb. So, Konter, Gutierrez. Jawohl, und da ist es doch. Der Ausgleich, Cabaye. Oder wie auch immer der heißt. Auf jeden Fall trifft er. Ja, wir sind wieder zurück im Rennen. Jetzt glaube ich, war's auf jeden Fall nicht der beste Schuss. Aber wie er ausschaut, is eh egal. Und ich glaub, Hotspurs haben gewechselt. Genau, Kaboul außi und es kommt Willem Dafoe, ein Stürmer. So, Dempsey haben wir wieder gebremst. Gutierrez über links wieder. Ja, Cabaye ist wieder gestartet. Vertonghen. Und glaube ich, das war eh abseits gewesen. So, Willem Dafoe. Oh, Abwehrfehler bei uns. Und Glanzparade vom Keeper Krul. Und die Ecke. Ach so, es gibt jetzt Abstoß. Ich mein, es gibt nochmal eine. So, Ben Arfa verlieren wieder. Dembele im Sturm. So, und es gibt Abstoß. Oh, wieder schlecht verteidigt. Defoe. Und fast war da noch am Ball kommen. Jetzt müssen wir mal aufpassen da. So, Oscar. Das war Foulspiel. Aber is als Vorteil gezählt worden. Lennon über rechts. So, gut verteidigt. Ja, und da is 3:2. Der Retro-Gamer. Der Holländer Cruyff macht's 3:2 für die Hotspurs. Ja, somit liegen wir wieder hinten. Ja, chancenlos gewesen. Gut, und somit liegen wir das dritte Mal schon hinten jetzt. Ich glaub, diesmal haut es nicht so hin, dass wir als Sieger vom Platz gehen. Ronaldo. Und Ronaldo macht's wieder. Also 3:3, torreiches Spiel haben wir. Zweites Tor heut schon. So, schauen wir uns nochmal an, in der Wiederholung. Ja, da hat er den Verteidiger aussteigen lassen. Und mit rechts knochentrocken abgezogen. Und somit steht jetzt 3:3. Dembele, jetzt bloß nicht nur viertes Tor einfangen. So, Santon klärt erst einmal. Vorsicht vor William Defoe, aber der ist relativ klar. Vorsicht vor Lennon, der ist dribbelstark. So, weiter Pass, Gutierrez erwischt ihn. Und es gibt 5 Minuten Nachspielzeit. So, nochmal Einwurf für die Hotspurs. Und gleich nochmal. Gut, die Flanke is ins Leere gegangen. Und ich denk, jetzt wird er gleich abpfeifen. Nein, noch nicht. Letzter Angriff für die Hotspurs. Vorsicht vor Dempsey. Oh na. Und Dempsey macht's in den letzten Minuten. Ja, sein erstes Tor heut. Und damit wär's der Sieg für die Hotspurs. Der Trainer ist erfreut, wie immer. Ja, klasse hat er das gemacht. Den einen hat er aussteigen lassen. Und der andere hat auch nicht besser ausgeschaut. Gut, un somit hammer des Spiel leider verloren. Hilft nix. Aber die Hotspurs waren letztendlich die bessere Mannschaft un haben verdient gewunne. Aber es war auf jeden Fall a torreiches Spiel un es is einiges passiert am Platz. So, in der Tabelle plumpsen mer oba un jetzt sind die Queens Park Rangers schon vor uns. Unfassbar, wie gut die sind. Es war unsere fünfte Niederlage. Die Hotspurs jetzt auf Platz 2 un haben's gesichert vor Manchester United. Wo ist Chelsea? Ach, auf Platz 9. Gut.